Darf Weihnacht eine Insel sein, mit Christbaumpracht und maßlos schenken, mit süßen Liedern, Kerzenschein und immer an sich selbst nur denken? Darf Weihnacht eine Insel sein, der Weltflucht und des Augenschließens, der Rührung übers Kinderlein und selbstgefälligen Genießens? Darf Weihnacht eine Insel sein, wo man geborgen sich darf wähnen, um nicht zu hören der Brüder schreien und nicht zu sehen das Meer der Tränen, das diese Insel mit den Wogen umbrandet ungemessener Not und alle, die sich selbst betrogen, mit eigenem Untergang bedroht? Verlaßt die Insel, teilt die Gaben, die euch im Übermaß beschieden, mit jenen Brüdern, die nichts haben, und findet so den Weihnachtsfrieden. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017